Marken sollen Orientierung geben, aber tatsächlich wissen viele Brandbuilders nicht, wohin sie mit ihrer Marke wollen. Damit euch das nicht passiert, zeige ich euch in diesem Video, wie ihr eine Vision für eure Marke entwickelt, die wirkt. In 7 Schritten zur starken Marke mit Frame Your Brand. Was verbindet große Marken miteinander? Sie alle haben eine klare Vision, die nicht nur ihr Handeln, sondern auch ihre Markenidentität prägt. Die Vision ist deshalb ein wichtiges Element des Brandframes, unseres Markenmodells, das die Identität eurer Marke klar, verständlich und auf einen Blick erfasst. Der Brandframe ist euer Werkzeug für die strategische Markenführung. Er definiert wortwörtlich den Rahmen für eure Marke. Wenn ihr neu hier seid, dann schaut euch gerne das erste Video aus unserer Frame Your Brand-Reihe an, um euch einen Überblick über das Modell zu verschaffen. Die Vision eines Unternehmens ist ein unverzichtbares Element der Markenführung. Sie gibt die Richtung vor, inspiriert, treibt an und bündelt die Kräfte auf ein gemeinsames Ziel. In diesem Video schauen wir uns an, warum die Vision so wichtig ist und wie ihr ein wirksames Vision Statement für eure Marke entwickeln könnt. Die Vision ist das Herzstück einer erfolgreichen Markenstrategie. Sie ist mehr als nur ein inspirierender Satz. Sie ist der langfristige Leitstern eures Unternehmens und schafft die Basis für strategische Entscheidungen. Führungskräfte und Mitarbeitende wollen wissen, wofür sie sich anstrengen sollen und wohin die Reise geht. Die Vision bildet ein Zukunftsbild ab, ist aber keine Vorhersage. Niemand weiß, was in 10, 20 oder gar 30 Jahren sein wird. Bei Helder verwenden wir deshalb im Brandframe den Begriff Ambition statt Vision. Für mich hat der Begriff Ambition einfach etwas Zielstrebigeres und Verbindlicheres. Was ist also eine Vision bzw. Ambition? Sie beschreibt den angestrebten Idealzustand eurer Marke in der Zukunft. Sie gibt eine langfristige Richtung vor, eine Art Zukunftsbild, das ihr erreichen möchtet, ohne den Weg dahin im Detail zu beschreiben. Idealerweise gibt die Ambition nicht nur Orientierung für die Unternehmensstrategie, sondern schafft auch emotionale Bindung und motiviert und inspiriert vor allem Mitarbeitende. Die Ambition spielt eine entscheidende Rolle in der markenzentrierten Unternehmensführung. Ein starkes Ambition Statement ist eine unverwechselbare Antwort auf die Frage, wo will die Marke mittel- und langfristig hin? Mit der Definition einer Ambition verhält es sich wie mit Rom. Es führen viele Wege dorthin. Ein Weg ist zum Beispiel die BHAG-Methode von Jim Collins. Er formuliert das sogenannte Big Hairy Audacious Goal als strategische Langzeitvision. Es umfasst eine extrem anspruchsvolle Zielsetzung innerhalb eines Zeitraums von bis zu 30 Jahren. Es soll das Team mobilisieren und inspirieren. Damit die Ambition der Marke als Tool in der Unternehmens- und Mitarbeitendenführung dient, sollte es möglichst smart formuliert werden. Das heißt spezifisch, messbar, ausführbar, relevant und terminiert. Erstens, spezifisch. Die Ambition sollte klar und präzise formuliert sein, um Missverständnisse zu vermeiden. Eine Ambition wie „Wir wollen wachsen" ist nicht konkret genug. Was bedeutet Wachstum für dein Unternehmen? Zweitens, messbar. Die Ambition sollte messbare Kriterien enthalten, um den Fortschritt überprüfen zu können. Drittens, ausführbar. Die Ambition sollte herausfordernd, aber nicht nur wunschdenkend sein. Viertens, relevant. Die Ambition sollte für die Marke bedeutsam sein. Sie sollte eine sinnvolle Weiterentwicklung des Unternehmens darstellen. Und fünftens, terminiert. Die Ambition sollte mit einem definierten Zeitrahmen hinterlegt sein, bis wann sie erreicht werden soll. Dies fördert die Dringlichkeit und hilft, den Fortschritt zu planen und zu verfolgen. Auch wenn sich eine Zielsetzung erstmal groß oder sogar zu groß anfühlt, denkt daran. Die Ambition bildet die Zukunft eurer Marke ab und nicht den Status quo. Es kann also sein, dass sie niemals vollumfänglich erreicht wird. Dennoch sollte das Ambition oder eben Vision Statement niemals als Lippenbekenntnis behandelt werden, denn dann kann man es sich sparen. Um das eigene Ambition Statement zu erarbeiten, hilft die Übung des Magazine-Covers. Dafür überlegt ihr euch Folgendes. Wenn eure Marke Aufmacher einer Publikation wäre, welche Publikation wäre das? Also welche Zeitschrift, welches Magazin oder welcher Blog? Wie lautet die Headline? Was ist auf dem Bild zu sehen und wann erscheint die Publikation? Dies ist eine Übung, die euch auf kreative Weise an eine zukünftige Idealvorstellung heranführt. Wenn ihr dabei ein paar Do's und Don'ts berücksichtigt, seid ihr auf einem guten Weg. Du. Seid emotional. Eure Ambition sollte berühren und motivieren. Sie ist die Karotte, die ihr dem Team und euch selbst vorhaltet. Seid verständlich. Vermeidet zu viel Fachjargon und lange umständliche Formulierungen. Die Ambition sollte jeder verstehen können. Don'ts. Zu klein denken. Besetzt die Ambition nicht mit allzu naheliegenden Zielen. Habt den Mut, groß zu denken. Keine emotionale Verbindung. Eine Ambition muss Menschen emotional ansprechen. Wenn sie zu sachlich bleibt, wird sie kaum inspirieren.
Wenn ein Kapitän nicht weiß, welchen Hafen er ansteuern soll, ist kein Wind der richtige. Dieses Zitat von Lucius Seneca verdeutlicht die Relevanz eines klaren Ziels. Überlasst das Wachstum eurer Marke nicht dem Zufall, sondern führt sie strategisch zum Erfolg. Wenn das Ambition Statement formuliert ist, geht es darum, es konsequent in die Markenstrategie zu integrieren. Hier 3 Tipps. Kommuniziert die Ambition regelmäßig an alle Mitarbeitenden und Stakeholder und erläutert, was sie für das Unternehmen bedeutet. Walk the talk. Nutzt die Ambition als Leitfaden für strategische Entscheidungen. Und man kann die Ambition auch in der externen Markenkommunikation nutzen. Ich sehe sie allerdings eher als internes Instrument. Zum Schluss möchte ich euch 3 Schritte mit auf den Weg geben, die ihr heute umsetzen könnt, damit eure Marke morgen bereits Unterschied macht. Erstens, ladet euch unser E-Book Frame Your Brand herunter und erarbeitet eure Ambition. Zweitens, kommuniziert diese regelmäßig an euer Team und leitet konkrete Ziele ab, die auf eure Ambitionen einzahlen. Oder drittens, ihr beauftragt Helder. Wir führen EntscheiderInnen und Führungskräfte an die Ambition heran und formulieren ein kraftvolles Statement, das das ganze Team motiviert. Alle Links dazu findet ihr in der Infobox. Wenn ihr mehr über die Elemente des Brandframes erfahren möchtet, schaut euch auch die anderen Videos aus unserer Reihe Frame Your Brand an. Mehr Infos und Guidelines rund um das Thema Marke und Branding findet ihr auf unserer Website. Vielen Dank fürs Zusehen, bis zum nächsten Mal.